Moin aus der Bierstadt Hamburg, ich bin euer Biersommelier Brian und jetzt haben wir mal einen Ausflug auf die Insel. Und zwar, Hamburg hat eine Elbinsel, die Elbinsel Wilhelmsburg, und da haben wir tatsächlich interessante, fantastische Brauereien. Und zwar die Bunthausbrauerei, benannt nach der Bunthäuser Spitze, dort wo sich die Norder- und die Süderelbe trennen. Und die haben ein wunderbares Bier gemacht. Es heißt Franz Ferdinand, nach dem Erzherzog aus Österreich benannt. Warum? Es ist ein Wiener Lager. Ein Bierstil inspiriert durch das helle Malz aus England mit der untergärigen Brautradition, die man aus Bayern und Österreich kannte. Wunderschöne, bernsteinartige Noten haben wir hier im Glas. Da riechen wir doch mal rein. Ach, das wird ja schon fast fruchtig hier in der Nase. Das ist wirklich eine interessante Interpretation. Schmecken wir doch mal. Samtig weicher Trunk, tiefe Honignoten, überhaupt kein anstrengender, bitterer Abgang. Einfach nur reinlegen in ein Bier, das so weich ist, dass man am liebsten dazu vielleicht ein schönes, leicht angegrilltes Gericht genießen möchte. Oder man geht nach Wilhelmsburg in den Schankraum vom Bunthaus. Wunderschönes Ambiente. Dort warten Jens und Udo auf euch. Ich bin bestimmt auch bald da. Skål! Cool.